Ab und zu kommt einer zu uns, der irgendwie das Zeug dazu hätte, clean zu werden. Ich denke, das ist deine letzte Chance. Hast du was von deinem Vater gehört? Ich bin zur Zeit eher solo unterwegs. Hey, Dad! Du erinnerst dich an Hillary. Wir sind spät dran, Schatz. Wir haben gerade über Weihnachten geredet. Dummerweise ist unser Tisch schon voll. Ich will clean werden. Ich will einfach richtig leben. Allein kannst du es nicht schaffen. Hallo? Hey, Kleiner. Verzeihung? Wissen Sie, wem diese Katze gehört? Es gibt einen Grund, dass Bob bei dir ist. Bob? So sollst du ihn nennen, sagt er. Früher habe ich jede Chance vermasselt, die ich bekam. Ich will echt nicht kaputt gehen. Du machst tolle Fortschritte. James, du darfst dir jetzt noch nicht so viel zumuten. Ich bin soweit. Bob ist noch da. Er passt auf mich auf. Du behältst ihn, stimmt's? Könnt ihr uns was geben? Bob und ich wollen leben! Bob hat mir gezeigt, wie das Leben auf der anderen Seite aussehen könnte. Willst du morgen wieder dabei sein? Ich will mich bei dir entschuldigen. Für alles. Ich sollte dich um Entschuldigung bitten. Jeder kriegt eine zweite Chance. Zum Glück für mich hatte ich einen ganz wunderbaren Freund. Wer mir bei meiner zweiten Chance geholfen hat. Hey, guck mich nicht so an. High Five. Godday! Fuck! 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 Gott! Vielen Dank.